Luke, ich sag das im Gute, komm zur Besinnung und gib mir meine Dauercard wieder her. Ah, du Bob-Sack! Siegst, du Affe Zippel, hab ich's gesagt oder hab ich's nicht gesagt? Luke, geht er das eigentlich nicht in den Kopf neu? Du konntest noch nicht einmal mehr ein Duppenglas halten. Luke, mach kein Fertz, geh schaffen, von mir kriegst kein Penning mehr und dann holst du deine eigene Dauercard für den Betzen Menschenskind. Nein, niemals werde ich das tun! Gewitter, dunner Keil, du Schwellkopf! Hat er der Obi-Wan nicht erzählt, was mit dem Letzten passiert ist, der mir die Karte gerippt hat? Er hat mir genug erzählt! Er hat mir gesagt, dass sie ihn umgebracht haben! Nee, der ist jetzt bei den Bayern! Nein, das ist nicht wahr! Das ist nicht wahr, niemals! Jetzt hab ich dich schon ehemal angelogen! Luke, komm rüber! Wir gehen in eine Strausenwirtschaft, essen ein Leberwurstbrot oder ein gutes Hausmacherblatt, petzen ein paar gute Treppelchen und singen dann, Olé, rot-weiß, so läuft die Geschichte! Oder soll ich da die Honorwix-Griffel A noch abhacke? Dunko? Ja! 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 Ja!